und damit einen unverantwortlichen Anschlag auf die wirtschaftliche Lebensqualität unseres Staates verübt. Ich kann Ihnen versichern, meine Damen und Herren, wir sind zutiefst entsetzt. Aber glauben Sie mir, Wien ist nicht Tirol. Wien liegt am Balkan und Tirol liegt in der Berge. Glauben Sie mir, wir hatten es in unserer Geschichte nie leicht mit unserer Hauptstadt. Auf unsere Kosten haben sich die Wiener immer gemästet. Wir haben mit diesem slawischen Volksstamm nichts zu schaffen. Unsere Mentalität ist eine völlig andere. Wir sind ein stolzes und fleißiges Bergvolk. Die Wiener, die Ostösterreicher insgesamt, sind faul, verdorben und hinterhältig. Schon 1809, als wir siegreich gegen Napoleon kämpften, ausgerüstet mit unseren bäuerlichen Handwerkzeugen, mit Sicheln und Sensen, schon damals hat uns die damalige Hauptstadt schmählich im Stich gelassen, hat uns verraten und verkauft. Und deshalb bitte ich Sie, meine Damen und Herren, nehmt doch nichts ernst, was aus Wien kommt.